Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 5 mit dem guten Mando. Ihr kleinen Zuckerschnittchen. Welche Auto haben Sie genommen? Audi RS6. Audi RS4. Oh, du hast den RS4. Ja, den hab ich ja sogar mal gehabt in A4 mit dem Baujahr. Und die anderen fahren alle Elektro-Porsche, sag ich. Ja. Also fast. Ja. Schau mal. Mein du, wir haben da ein Problem. Also. Kommen Sie ran, mein du. Also gefühlt, wenn du schaltst, hab ich einen Nachteil bei dir. Möglich. Oh, jetzt aber. Handling-Satz ist nicht so gut, hä? Hä? Ah, Handling gehört aber dazu. Oh Gott! Aber da, nein, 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 nein! Oh, ich hab's gekriegt, ich hab's gekriegt, aber nur ganz knapp, weil's zu schreien angefangen hat. Oh Gott, komm ich voll durch. Ich bin Letzter, Vorletzter. Ich versuch, dass ich ein wenig einen Vorsprung rausfahre. Weil aufhalten kann ich die nicht, weil die ziehen einfach an mir vorbei. Ich komm schon hinter dir, also hinter alle. Okay. Solange du hinter alle kommst, ist alles gut. Oh Gott, Maishäckseln oder was auch immer das ist. Checkpoint verpasst. Was, KI fährt einfach so weiter? Oh Gott, die zwoaten, die hängen da so im Knack, das ist der Wahnsinn. Ich hass KI. Schleichzeich. Schleichzeich einfach nur. Ich hasse KI. Die dürfen den Checkpoint verpassen und ich nicht. Das ist ja wirklich unangenehm. Das ist belastend. Du fährst der KI durchs Feldl durch, noch, eh? Denkst du, ah, das passt schon, das geht sich aus. Dabei fahren die um den Checkpoint um. Ich hoff, ich hab ihn erwischt. Oh, ich hab ihn erwischt, okay, alles klar. Ich hab da zwar, ich hab da so E-Porsches hinter mir. So, jetzt gehen wir mal auf die Reise, ne? Also hat die quasi KI einfach verarscht. Jo. Das ist ja voll Knöffel. Das ist voll nicht toll. Ich muss ja den abholen, jetzt oft. Also gefühlt hab ich ganz minimale Frame Drops, die wo aber nicht aufgezeichnet werden. Nicht? Nö. Vielleicht hat dein PC ja so einen Frame Drop, aber nicht die Aufnahme. Ja, das kann schon sein. Und rein ins Gewicht! Ja, ich bin Letzter. Vorletzter. Ich bin Vierstel. Ich bin aber grad auch nicht gut gefahren. Also, ja, nicht. Absolut nicht. Also wirklich, wirklich nicht. Das war jetzt überhaupt nicht Hüfte. Irgendwie, weißt du, du machst da die ganze Zeit so eine Panik wegen die Taycan S da, weil die, ich weiß nicht warum, aber die haben auf einmal so einen Schub. Na ja, gut, Elektromotor. Ja, der hat halt Abzug ohne Ende. Ja. Wheelspin! Ja, okay, alles klar, tschüss. Machen wir weiter. Aber schönes Auto hast du da. Ja, danke schön. Der auch, ist auch schön bei dir. Das ist Sie haben auch ein Knöfte-Ding, du. Ein Knöfte? Ein Knöfte-Ding, du. Knöfte-Ding. Cruz del Valle heißt das Rennen. Cruz del Valle. Cruz del Valle, oh. Cruz del Valle. Ja, ich seh die Welle auf der Karte. Die Welle ist Hüfte. Ah, scheiße. Obwohl mir aufgefallen ist, die haben im Handling voll gacki. Schau hin, wenn du schaltst. Schau hin! Wie viel Gang hast denn du? Sieben, glaub ich. Ich glaub, ja, acht. Vielleicht ist es der eine Gang, der eine Zwischenschalter, wo einen Unterschied noch macht. Wo auf Highspeed hab ich keine Chance, guckst du? Ja. Wie lang können wir denn noch Vollgas? Oh, nimmer. Geht nimmer, geht nimmer. Geht nimmer Vollgas. Locker easy. Boah! Spinnst du! Entschuldigung. Das warst nicht du, das war KI. Ich weiß schon. Aber ich hab mich so angesprochen gefühlt. Zeigt der auf einmal um und fährt mir voll die Seit rein. Das tut's. Ja, na wahnsinnig. Oh, ja, ich seh da direkt den Showdown vom Monkey und der KI. Obwohl, da mischen wir jetzt bissel ei. Oh, sorry. Sorry, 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 sorry. Oh Gott, das war tödlich. Das wollt ich net. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, die gelbe Zeiten. Oh! Boah, leck mir am Arsch, ja, das am Mann im Knack. Boah. Ich hätt mir, du scheißt mir jetzt so. Das Mal bremst jemand, du scheißt mir. Boah! Ah, das bockt schon wieder! Nein, jetzt hab ich mich verbremst. Ja, das war ein Fehler. Das war ein Fehler. Das war ein Fehler. Oh. Zieh! Los dich. Da gibt's nix Unfaires, da gibt's nix Unfaires, da lass ich dich jetzt. Oh nein, Checkpoint verpasst. Oh, Scheiße. Ich lieg im Baam! Ich bin im Baam gelegen! Mit lauter Blödsinn. Einen müssen wir noch kriegen. Oh, Entschuldigung. Oh ja, so kriegen wir ihn net. Oh, Entschuldigung. Kurven net gesehen. Jo, ich wollt voll Schwung mitnehmen. Also. Mal schauen, ob ich Highspeed was machen kann. Ui. Oh, Vollgas um Kurven. Nein, kommst net um mich. Jo. Ah jo, geht schon. Nein, ich glaub, ich krieg keinen mehr. Ja, net. Volles Risiko! Hat sich net ausgezahlt, ich hab den Checkpoint verpasst. Ich net. Ich schau. Ah, scheiße. Ja, gibt's Rennen Nummer 3, sag ich dir, wie es ist, aber es macht Spaß. Es macht Spaß, ja. Das war cool. Ah, schade Schokolade. Ja, da haben wir uns jetzt beide ein bissel verhaut. Minimal. Und bei mir war's jetzt auch net tragisch gewesen, aber ich hab dann den Checkpoint verpasst. Bin ein wenig in der Gstecken umeinander gesurft, weißt du? Den Gsteckensepp gemacht. Ja, Gsteckensepp. Gsteckensepp ist ein guter. Oh, ich hab mich voll im Baam aufgelegt. Und einen Mercedes hab ich noch gekriegt, wenigstens ebbes. Passt. Maris. Gut, dass mir Tati einen Tee gebracht hat, weil ich hab schon wieder so viel geschrien, dass er die Hälfte hat. Ich geh jetzt auch schon so langsam am rauen Hals. Ah, und das schnellste Rennen kenn ich schon. Ja, weil ich so viel umeinander schrei. Wirklich, schimpft die da? Nein, aber ich sollt eigentlich aber ganz leise reden, weil das ist besser. Wegen ASMR-Effekt oder was? Aber wenn du Ja! Nicht davonfahren. Eh nicht. Du kommst eh gleich wieder. Ah, wart, Platz lassen in der Innenbahn für Mandu. Ja, ich komm eh. Ja, du hast jetzt mehr Speed wie ich. Da gehen Sie mal rein, Mandu. Gehen Sie rein. Ja, ja. Boah, die spinnt so stark. Entschuldigung. Nein, nicht du. Ich weiß schon. Weil ich hab damit gerechnet, dass du umzeigst, aber nicht, dass KI vor dir noch umzeigt. So, auf geht's. Ah, da ziehen wir Viere. Boah, schön. Und bei der KI, das Schlimme ist, die brake-testet die aber. Vollgas. Mann, du, Achtung, scharfe Linkskurve. Kriegen wir hin. Gsteckenaffe. Kriegen wir hin. Hallo Tycoon S. Es war mir eine Freude, mit Ihnen gefahren zu sein. Tschüss. Ja, also liegen tut der schon schön. Der RS4. Das ist aber typische Audi-Eigenschaft für die Autos. Boah ja, und KI bricht durch. Alles klar, tschüss KI, es war mir eine Freude, mit Ihnen gekämpft zu haben. Der liegt jetzt unten. Ich hab das übrigens noch gar nicht verzählt, was ich getestet hab mit deinem Auto. Ich weiß net, ob's dir aufgefallen is, ich hab mehr Handling. Net stark. Warum? Ich hab Slicks drauf. Ja, ich hab Slicks drauf. Na. Ja. Okay. Sonst war ich net einmal auf die volle Stärke gekommen, ohne Slicks. Aha, ich hab Slicks noch nie. Slicks han extrem. Die han extrem. Wenn's Straßenrennen hast, han die brutal. Ja, aber ich möcht net wissen, wie es is im Regen. Ja, okay, das is wieder was anderes. Genau. Also, wir haben beide unendlich viel Vorsprung. Oh Gott. Ja, den brauch ich grad. Ich hab ein paar Palmen umgefahren. Alles klar. Und er drift hinter mir ins Ziel. Ah, yes, sir. Wunderschön. Mariwies. Ah, geschickt was. Ah, ja, wunderbar. Gut. Was kriegt man denn da eigentlich als Belohnung so? Ein Aerial Nomad. Na, keine Ahnung. Kann man das essen? Ja. Der Ariel schon wieder. Ariel. Ich weiß net, was man kriegt. Die Blau gewinnt und wir kriegen noch einen BMW M5. Und damit bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao. Euer Wheelspin. Ein Jaguar.